Dennergy live, yo, ich würde gerne einen Song für dich in einer Stunde schreiben, brauche ein paar Wörter, die du drin haben willst. Dennergy, ist es nicht, äh, Dennergy live, haben wir das nicht schon mal gemacht? Haben wir das nicht schon mal gemacht, Chat? Kam hier nicht schon mal jemand rein, der einen Song über mich gemacht hat und der hat dann irgendwie gesagt, also der hat dann irgendwie so gerappt, dass ich keine Haare hab und sowas? Dennergy, dein Name sagt mir irgendwas, Bruder, ich will dich jetzt gar nicht fronten, weil ich dich jetzt nicht gut kenne. Ja, doch, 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 ich kenne dich, ich kenne dich, Dennergy, ich kenne dich. Ja, äh, ja, warum nicht? Soll er einen Song für mich machen, Chat? Was brauchst du, Dennergy, du brauchst ein paar Stichwörter zu mir. Was für ein Stichwort können wir ihm geben, Chat? Ja, also, Dennergy, ich weiß nicht, wie gut du mich kennst, aber ich, ich hab wenig Haare auf dem Kopf. Finanziell läuft es auch gerade nicht so gut bei mir. Ich fahr Motorrad, das ist vielleicht ganz cool, ein guter Punkt, oder? Was fällt euch noch so ein, so Stichwörter zu mir? Charmant, ich bin charmant. Playboy auch ein bisschen? Ja, doch, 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 Playboy auch ein bisschen. Playboy. Hm, brauch paar geile Wörter, paar Sachen. Warte, was? Brauch paar geile Wörter, paar Sachen über dich, ein Thema oder so. Du brauchst mich kurz zu überlegen, Dennergy. Du musst tief in mich gehen. Ja, Chat, eins, wenn er das cool machen soll, soll es cool werden, oder soll es einfach so ein Haarausfall-Scheiß werden? Eins für cool, zwei für Haarausfall. Ja, okay, komm, wir machen jetzt, wir machen die Realität, Chat. Schreib auf, Dennergy. Der Deutsche, Dan Bilzerian. Ich könnte Pornodarsteller sein. Ich hab ne Maske auf. Ich mach Wheelies. Wheelies sind cool. Ich bin begehrt bei Frauen. Playboy und so. Ich mach diese Playboy-Schiene, so. Weißt du, wie ich mein? Bisschen Playboy-Sachen mit rein, so. Ja, Gangster auch ein bisschen. Gangster bin ich auch. Ich hab Tattoos. Handtattoos. Äh, ich hab mal drei, äh, zwei Rolex-Uhren gekauft, die wurden mir an der Grenze abgenommen. Passt doch ein bisschen zu diesem Gangster-Thema mit rein, weißt du, ich mein? Machst du einen Gangster-Film draus? Ja, das war's. Reicht dir das, Dennergy? Ich hoffe, das reicht. Ich hoffe, das reicht. Falls nicht, dann überleg dir noch irgendwas. Mach einfach was dazu. Was dir einfällt, Bruder? Okay, letztes Wort. Dann starte ich. Nur eine Stunde kriegst du einen Song mit Musik... Mit... Mit Musik-Video, Digga? Let's go, Alter. Okay, ich freu mich drauf. Geil, Bruder. Mach. Ich bin gespannt. Ich bin gespannt. Let's go, Dennergy. Bin sehr pumped. Ich komm einfach wieder in den Chat rein und schreib. Shamina, falls er schreibt, den ich nicht sehe, dann weise mich drauf hin. Jetzt bin ich aber ein bisschen aufgeregt. Jetzt bin ich auch ein bisschen aufgeregt. Okay. Viel Erfolg, Dennergy. Wir gucken weiter. Ah, okay. Ist der Song fertig? Der Song ist ready. Ja, okay. Dann gucken wir uns erst... Also, hören wir uns erst den Song an. Schick, äh, Shamina, bitte. Den Link, Dennergy. Dann gucken... Also, wir gehen jetzt erst rein in den Song. Für alle Leute, die nicht wissen, was gerade abgeht. Der gute alte Dennergy, mein alter, äh, Kindheitskollege aus dem Kindergarten. Wir kennen uns schon sehr lange, wir beide. Äh, der hat einen Song für mich gemacht. Ich hoffe, ich hoffe, dass es sehr cool ist. Und ich hoffe, da kommt jetzt nichts mit der Hausfall vor. Ich bin sehr gespannt. Ähm, Shamina, schick einfach Link rein. Denkt ihr, der Song ist gut, Chat? Ey, Dennergy, ich sag dir aber auch schon ehrlich. Wenn der Song kacke ist, sag ich es dir jetzt ins Gesicht. Ich sag es dir ins Gesicht, wenn der Song kacke ist. Ich sag es dir ins Gesicht. Wenn der kacke ist, dann sag ich es dir. Wir haben was Neues ausprobiert. Oh, das hört sich kacke an, Digga. Als wenn sich wir haben was Neues ausprobiert. Also, wenn das ein Synonym für kacke ist. Das ist das Gleiche wie... Äh, mit was kann man das vergleichen, Bruder? Damals im Kunstunterricht, wenn man nur halt einfach scheiße ein bisschen zeichnet, hast du halt irgendwie gesagt, ja, ich hab's halt auf meine Art und Weise irgendwie gezeichnet oder so. Kunst ist doch Kunst und so. Okay, hier ist der Link. Ich bin sehr gespannt, Digga. Hab auch ein bisschen Angst, TBH. Find's auch jetzt schon sehr, sehr cringe, dass Leute... Also, dass jemand ein... Äh, stopp. Dass Leute ein Lied machen über mich. Finde ich weird. Aber wir gehen jetzt rein. Das ist Dennergy. Süßer Boy. Süße Mütze auch. Wir gehen rein ins Video. Ich bin gespannt. Oh, bitte, dass es nicht kacke sein, Bruder. Bitte. Wir gehen rein. Wieso sehe ich so böse aus in dem Musikvideo? Gucke ich immer so böse, Chat? Weiter. Ich bin Moji. Yeah. Ich hab's nicht, weil ich leider keine Haare habe. Ich lieb den Gang... Was? Was? Keine Haare habe. Ich lieb... Ich hab's euch von vornherein gleich gesagt, Digga. Dennergy kann einfach auch nix, Digga. Der soll auch einfach irgendwie auch... Ja, was... Der soll die Branche wechseln. Wisst ihr, wie ich mein? Nein, Spaß. War nur ein Joke. Weiter geht's. Okay, ich hab keine Haare. Haaha, lustig. Gib den Gangster-Film, weil ich eine Maske trage. Und weil ich hässlich bin, das ist ne andere Sache. Alter, was ist das? Ein Dist-Track jetzt an mich? Ich dachte, du willst einen coolen Song machen. Was? Von hässlich hab ich nie was gesagt. Ich hab zwar keine Haare, Alter, aber ich hab nie gesagt, dass ich hässlich bin. Das ist einfach ein Dist-Track über mich, Bruder. Ja, das ist ne andere Sache. Ich bin Moji, Playboy des Jahres. Ey, schicke Bitches in die Arktis. Ich hab weniger Geld, nur Schwartes. Doch egal, welche Chick ich jacke es. Er hat zwei Roleys. Oh, Bruder, das ist gut. Endet sich Moji. Er ist Poto. Ich hab die zwei Roleys aber nicht mehr. Die wurden mir ja abgenommen beim Zoll. Aber das ist ja egal, das muss ja keiner wissen. Du da schneller. Ja. Auf Low-Key. Ohne Chicks ist er Lonely. Jede Frau will mich essen, so wie Sujuki. Richtig Geld hat er nie. Oh, Moji, Moji. Ja, ey. Deine Katze Nacho ist dein Wingman. Und für Bounty Bird ich jede Stunde singe. Ja. Ich hab sie ist... Digga, wie dumm ich da schau. Bruder, wie kann man so dumm schauen? Guck ich immer so, Chad? Eins, wenn ich immer so guck. Guck ich immer so dumm in die Kamera, Digga? Warum sagt ihr mir das denn nicht? Warum sagt mir das denn hier kein Mensch? Single, ich meine eine Katze. Verstehst du also? Nein, also. Ich find die Katze schön, aber wer würde nicht eine Katze? Eine Pussykatze, ey. Egal, hör mir zu. Let's go, let's go. Ey, ja. Zwei Rolex-Dramm am Arm, ich heiße Moji. Ich mach ein Wheelie auf Gefahr vorbei am Pauli. Oh, Bruder, das ist aber... Also, Digga, eins, wenn das voll real gut ist, Bruder. Hätte ich jetzt nicht erwartet, das hört sich auch voll professionell an. Das hört sich an wie ein... Ja, wie ein Spotify in meiner Playlist jetzt hier drin. Hört sich an wie ein normaler... Ja, ein normaler Song würde ich im Auto pumpen. Moji will ein Gangster sein, steigst in ein Benza einab... Hab kein Benza mehr. Du behassst deinen Porsche, komm mit... Oh, ja. ...suchen damit ein paar Orte. Komm, selbst deine Maske auf. Seh dein echtes Gesicht nicht, ich raste auf. Ey, Moji, pass mal auf. Du hast Brüste und die sehen plastisch aus. Ey, was? Ich mein nicht deine Brüste. Ich mein eher so... Egal. Ich hoffe, der Song hat dir gefallen, Bro. Yeah, yeah. Das war nur für dich. Junge! Einmal würde ich gerne mit dir essen gehen. Wird dir essen gehen? Zeigst du mir auch dein richtiges Gesicht, oder? Heide Ar... Oh, Bruder, den am Schluss mit der Zunge auf Zungebeißer hab ich gefühlt grad. Nochmal flirty Vibes rübergebracht. Okay, Mann! Junge! Let's fucking go, Danergy! Liebe in den Chat für den, Bruder! Ich sag dir ehrlich. Künstlerische Bewertung jetzt von mir. Ich nehm kein Blatt vor den Mund. Von 1 bis 10. Ja, ne, da kann ich auch... Ne, das ist gut, Shit. Also, ne, das ist gut. Da kann ich auch nicht kritisieren. Du hast gesagt, ich bin hässlich. Du bist aber auch nicht hübschig. Spaß, bis nüpfiger, Mann. Wir können auch gerne mal essen. Gemälde dich einfach privat bei mir. Danergy, viel, viel Dank für diesen wunderschönen Track, Digga. Hat noch... Also, haben schon mal Leute für mich gemacht, glaube ich. Aber nicht auf so einem Niveau, Digga. Das hat sich echt sehr professionell angehört. Also, ich glaub, Danergy, du machst auch Musik viel, oder? Oder? Mach der Musik, ja. Danergy auch immer in meiner Playlist. Seit Tag 1 bin ich dich am pumpen, Bruder. Danke. Viel Erfolg auf der weiteren Wege. Ja, klar, Digga, Musik nur pur. Nice. Okay, Danergy, Shoutouts gehen raus an dich, Bruder. Vielen, vielen Dank für den Song, Alter. Den hör ich mir nachher nochmal entspannt im Bett an. Wenn ich nackt... Also... Cooler Song. Danke, Danergy.